Heute letzten Tag. Alles? Das Jahr muss man selber, man kann nicht so legen. Das muss man nicht so legen. Kurz noch ein bisschen rennen dann und dann. Ja. No, tust du da mal. Hol das Handy nach 5, ist halt gemacht. So kann man das ja nicht reinfließen. Naja, hier ist auch nach da hinten in die Garage rein wieder ab, das läuft aber nicht.